Egal, wo Sie grad sind. Nehmen Sie eine aufrechte Stehposition ein. Gehen Sie dann mit Ihrer Aufmerksamkeit zu Ihren Füßen. Nehmen Sie wahr, wie die auf dem Boden aufliegen. Nehmen Sie dann Ihre Beine wahr, wie sie sich jetzt in dem Moment gerade anfühlen. Wandern Sie dann weiter mit Ihrer Aufmerksamkeit zu Ihrem Becken. Und dann zum Oberkörper und nehmt wahr, wie sich der jetzt gerade anfühlt. Und wandern Sie dann weiter zu den Schultern zu den Armen und dann zu den Händen und nehmt wahr, wie sich die jetzt gerade anfühlen. Gehen Sie dann weiter zu Ihrem Hals und dann zum Nacken und dann zum Kopf mit Ihrer Aufmerksamkeit und nehmt wahr, wie sich der jetzt gerade anfühlt in dem Moment. Stellen Sie sich dann einen Baum vor. Lassen Sie einen Baum vor Ihrem inneren Auge erscheinen. Der schönste, gesündeste und stärkste Baum, wo Sie sich vorstellen können. Wie sieht der Baum aus? Sehen Sie, wie der starke, stabile Baumstamm senkrecht in die Höhe ragt. Hat der Baum Blätter oder Nadeln? Hat er vielleicht sogar Blüten? Sehen Sie, wie er in voller Pracht vor Ihnen steht und wie er gut in der Erde verwurzelt ist. Stellen Sie sich jetzt vor, der Baum kommt immer näher und Sie werden eins mit dem Baum. Die Eigenschaften von dem Baum gehen in Sie über. Nehmen Sie wahr, wie Sie mit Ihren Füßen wie Wurzeln stark in der Erde verwurzelt sind? Wie sie von ihren Beinen stark wie ein Baumstamm getragen werden. Wie ihre Oberkörper senkrecht in die Höhe ragt und sie sich in voller Pracht und Schönheit zeigen, wie der Baum seine Blätter und Blüten zeigt. Wie fühlt sich das an, sich in all ihrer Schönheit zu zeigen? Nehmen Sie wahr, wie sie immer stärker nach oben wachsen, damit ihre Blätter und Blüten noch mehr schönes, warmes Sonnenlicht abbekommen. Geniessen Sie es, von dem warmen Licht angeschienen zu werden? Und auch wenn das Licht langsam vorüberzieht, es dunkel wird und wieder hell, spüren Sie immer noch die wurzelartige Verankerung im Boden, der stabile und aufrechte Baumstamm. Und ihre volle Pracht, in der sie dastehn. Und selbst wenn ein Sturm aufzieht, wo die Blätter ganz schön durcheinander wirbelt, der Baumstamm bleibt stabil und aufrecht. Die ganz tiefe und starke Verwurzelung bleibt erhalten, selbst wenn die Baumkrone hin und her wippt. Das Fundament bleibt fest verankert bestehen und bleibt immer bestehen. Besinnen Sie sich auch zu Zeiten von Wirbelstürmen in Ihrem Kopf auf Ihre gute, stabile und tiefe Verwurzelung im Boden zurück. Die bleibt bestehen und Sie können sie immer abrufen durch den stabilen Kontakt mit den Füßen zum Boden. Und wenn Ihr Kopf im Moment grad durcheinander gerät, jederzeit ist das Gefühl von dieser tiefen Verwurzelung über den Kontakt mit dem Boden abrufbar. Ganz egal, wo Sie grad sind.